Also ich freue mich sehr, hier der HFH zu reden. Es ist übrigens das allererste Mal, wo ich da in Echtzeit übersetzt werde in Gebärdensprache. Ich hoffe, dass das da gut klappt. Es ist quasi Symbiose da zwischen Menschen. Obwohl ich ja eigentlich am liebsten jetzt eine kleine Linse auf dem Auge hätte, wo wie so ein Teleprompter mir in Echtzeit sagt, was ich jetzt gerade wissen muss. Und immer wenn ihr mich etwas Schwieriges fragt, lese ich das wie mit einer kleinen Linse ab auf meinem Auge. Und ihr habt alles das Gefühl, wow, der Pascal Kaufmann weiss dann viel und so. Aber eigentlich lese ich das Zeugs nur ab. Und das ist ein bisschen das Bild da. Am liebsten würde ich ja mit 1000 Hirnen gleichzeitig denken. Und mein Background ist Hirnforscher. Ich habe dort ja Zürich Hirnsektionen gemacht. Und in den USA, der Chicago Medical School, war meine Aufgabe, Hirne zu Lebewesen ausbauen. Und wenn man so einen Hirn in der Hand hat, dann stirbt es nach 3-4 Minuten, weil es keinen Blutkreislauf mehr hat. Und meine Aufgabe war dann, die Hirne in so Gefäße mit künstlichem Blut und die noch ein paar Tage am Leben zu erhalten. Es hat ein bisschen ausgesehen wie im Frankenstein daheim. Und das ist das, was ihr hier zu eurer Linken hier seht. Und meine Aufgabe war dann, die Drähte zu inserieren in Sehnerven und dann direkt die Hirne über so Kabel mit einer Maschine zu verbinden. Der Roboter ist dann so in der Weltgeschichte umeinander gefahren und hat die Videokamera ein Signal direkt in die Hirne eingespiesen. Und wenn es das zum Beispiel ihr Hirn wäre oder mein Hirn und dann statt Brüllegläser haben sie plötzlich Drähte im Sehnerv, dann würden sie ja gerne irgendetwas mit ihrem Körper machen. Aber dummerweise war der ja weggeschnitten, dann habe ich in den Rückenmark rausgeschaut. Also habe ich da wieder zwei Drähte inseriert und der Output vom Hirn dann direkt mit Rädchen verbunden von dem Cyborg. Und das war einer der allerersten Cyborgs, als Verschmelzung zwischen der Maschine und einem lebendigen Hirn. Jetzt, wieso erzähle ich das am Morgen früh nach dem ersten Gipfel? Dort ist ganz viel passiert. Unter anderem habe ich herausgefunden, dass ich ganz ein langsamer Lerner bin. Ich lerne eigentlich überhaupt nicht gern. Ich komme aus einer Familie ohne Akademiker. Ich hatte immer eigentlich einen Nachteil gehabt. Und damals bin ich umschwärmt von diesen Rockstar-Talenten in den USA. Ich habe doch keine Ahnung von Robotern. Ich habe null Ahnung von Computern. Und ich habe mal so einen Dreisatz gemacht. Wie lange müsste ich jetzt Bücher lesen, bis ich all das wüsste, was die anderen um mich herum schon alle wissen? Ich wäre wahrscheinlich etwa 64 gewesen, bis ich das einmal noch gewusst hätte. Ich konnte ein Jahr noch etwas Neues in der Forschung beitragen. Habe ich total frustrierend gefunden. Und damals ist eigentlich die Idee gekommen, wieso nicht systematisch Studenten oder Wissenschaftler in der Welt vernetzen, wo ich als Pascal eine x-beliebige Frage wie so ein globales Hirn stellen. Algorithmen würden thematisch meine Frage verstehen, würden automatisiert das Internet screenen und zum Beispiel den Rajiv in Indien identifizieren. Introvertierte Wissenschaftler, den findet man nicht auf Facebook und auf LinkedIn. Aber einer, der seit 30 Jahren nicht anders macht, der kommt dann so über das Internet so Know-how-Alert über. Der freut sich, dass sich endlich mal einer für sein Spezialthema interessiert. Der löst das in einer Minute und ich als Pascal Problem solved. Und das war vor etwa 20 Jahren die Vision, dass man eigentlich ganz viele Menschen vernetzen könnte. Und es ist dann tatsächlich so gewesen. Ich habe während Jahren immer super Forschungsresultate in der Forschung. Habe ich das aber nie selber gemacht. Hat immer irgendeinen in der Welt gehabt, der das besser gewusst hat als ich. Und bis im Jahr 2013 und von etwa ein bisschen mehr als einem Jahr haben wir hier in Europa eine der allergrössten Finanzierungsrunden gemacht, die aus dieser Technologie entstanden ist. Und zwar ist es so passiert, im Jahr 2013 hat ein CIO, ein Chef Technologie von einer grossen Schweizer Bank, in der Zeitung gelesen, dass ich ein crazy Scientist sei. Und dann hat der Assistent gesagt, hey, lass mal den Pascal Kaufmann. Und dann, als ich vor dem geguckt bin, hat er gesagt, du Pascal, wieso vernetzen die eigentlich Studenten weltweit mit dieser Technologie? Du müsstest meine 20'000 Mitarbeiter in meinem Grosskonzern im Bereich IT vernetzen, weil der in Singapur Sachen erfindet, die der in der Schweiz schon lange weiss. Und die in den USA reden mit gar niemandem. Also ob man eigentlich nicht so ein Konzernhirn mal einführen in so eine grosse Bank. Und ich doch noch nie so etwas gedacht und gefragt, ja, ob er dann Geld zahlen dafür. Weil wir machen in der Forschung ja alles gratis und so. Und dann hat er gesagt, ja, er würde schon 500'000 zahlen, um das mal mit 5'000 von seinen Mitarbeitern zu vernetzen, als ich das gehört habe. Bin ich zu meinem Mitgründer, zu Mark von Tobel, zurück und gesagt, du Mark, wir hören auf mit den Studenten. Wir verkaufen das jetzt an Grosskonzerne. Und heute ist es tatsächlich so, wir verkaufen also 2 Meter grosse Hirne aus Glas. Man muss sich das so vorstellen, man kann sein iPhone auspacken und als Mitarbeiter von einer Accenture, Nestlé, Novartis, von einem grossen Konzern, kann man eine x-beliebige Frage an so ein Konzernhirn schicken. Und in etwa 95% von allen Fragen wird der Mitarbeiter unterbrochen. Dann sagt das Hirn, stopp, das musst du im Fall nicht fragen, das hat schon mal jemand gefragt. Also wenn man nach Accenture schaut, mit einer 500'000 Mitarbeitern, die es seit x Jahren gibt, ist es dann nicht so einfach, etwas Neues zu fragen.
Und wenn man wirklich mal etwas Neues fragt, das zu den 5, 6, 7% Menschen gehört, haben wir eben einen Algorithmen entwickelt, der herausfindet, welche 3 Menschen sind jetzt gerade online, die das innerhalb von diesem Grosskonzern sofort lösen können. Da kommt der Francesco, der Luigi und der Tommaso so Know-how-Alert über. Und meistens sind die so ein bisschen gebauchpinselt. Die sagen, wow, das Konzern hat ja gerade uns 3 ausgesucht, wir schauen die Frage besser mal an. Entweder lösen sie die Frage sofort selber, lösen oder sie irgendwann weiterleiten. Und so baut man so eine Art Superorganismus, in dem man ganz, ganz, ganz viele menschliche Hirne vernetzen, zu einer grossen Problemlösungsmaschine. Und das ist das, was wir dann herausgefunden haben, wieso eigentlich nur Mitarbeiter in Firmen vernetzen. Wir können doch theoretisch eigentlich auch das Rote Kreuz vernetzen. Also wenn man da die 300'000 Helfer weltweit hat und es eine Überschwemmung in Bangladesch gibt und der Frage hat, du, welchen Sandsack muss ich jetzt nehmen, dann kann der in Indien, also kann der oder in Frankreich sagen, du, bei der letzten Überschwemmung haben wir den und den Sandsack genommen. Dann interessant ist auch, UNO haben wir vernetzt, Teil davon, oder Trisomie 21 Familien. Es gibt in der Schweiz etwa 5000 Familien mit einem Kind, das Trisomie 21 haben, Down-Syndrom. Und die haben eigentlich extrem viele Fragen zu dem Kind. Wo aber andere Familien, die vielleicht schon länger so ein Kind haben, vielleicht schon ein paar Mal gesehen haben und vielleicht schon gelöst haben. In der ganzen Welt gibt es 5 Millionen Familien mit Down-Syndrom Kindern. Und die haben wir jetzt auch angefangen zu vernetzen. Und das ist eigentlich noch etwas, also ich verliebe viel lieber so Populationen als wieder irgendeinen anderen Grosskonzern. Ich finde übrigens auch in der Bildung, in der Wissenschaft, wäre es gar nicht so schlecht, wenn man sich vernetzen würde, weil ich glaube, in einer total digitalisierten, automatisierten Welt kann man sich nicht durch Technologie unterscheiden. Jeder kann Technologie kaufen und so. Es ist eigentlich die menschliche Intelligenz, das im Kopf hat, der Erfahrungsschatz, wo eigentlich den Ausschlag gibt, der USB, die Differenz gibt. Und darum finde ich halt, ich bin überhaupt kein Fan von künstlicher Intelligenz. Ich bin auch ein bisschen skeptisch, wenn es um Digitalisierung geht. Und das ist auch ein bisschen die nächsten paar Minuten das Thema. Was ist eigentlich Digitalisierung? Was ist eigentlich menschliche Intelligenz? Was ist eigentlich künstliche Intelligenz? Ein kleiner Crashkurs, dass ihr auch ein paar interessante Themen habt in der nächsten Pause, um darüber zu reden. Dann vielleicht kurz, wie das funktioniert. Im Hintergrund sind das selbstlernende Algorithmen. Und man sieht, das hat Barbara vorher schon gesagt, der Mensch ist eigentlich im Zentrum. Der Marc von Tobel, mein Mitgründer, wird umgeben von ganz vielen IT-Themen, weil er halt der CTO ist, das Produkt gebaut hat. Und wie in einem Hirn sind die Themen über so Gewichtchen mit ihm verbunden. Und je mehr der Marc über das Thema weiss, desto näher ist das Ding. Und je weniger weiss, desto weiter geht das Thema weg. Und wie wir das eigentlich schaffen überhaupt, wir integrieren die alle Arten von Kommunikationssystemen. Also ich weiss, was die Leute googeln, was sie browsen, ich weiss, was sie e-mailen, was sie chatten. Am liebsten würde ich sogar in CNRF integrieren, dass ich weiss, wo die Leute hinschauen den ganzen Tag. Weil so kann ich quasi automatisiert Know-how-Profile bauen und das ist eigentlich so die Philosophie, möglichst unsichtbar zu sein. Also und einer hier googlen in einem Browser, dann kommen da die normalen Google-Resultate, aber da steht auch, die 3 Fragen sind schon mal gestellt worden und by the way, das sind die 3 Menschen, die jetzt müsstest du Organisation eigentlich anfragen für genau das Thema. Das ist eigentlich so ein bisschen, wie das funktioniert. Ich denke, ich tue das jetzt ein bisschen ausführlicher einmal erzählen, dass ihr wisst, dass es Sachen eben auch gibt. Und eben das Ziel ist, was wäre eigentlich, wenn wir alle 100'000 Wissenschaftler im Bereich Hirnforschung und künstliche Intelligenz vernetzen weltweit? Ich glaube, das wäre eine ziemlich mächtige Problemlösungsmaschine. Ich glaube sogar, dass wir im 50-Jahr-Mondlandejubiläumsjahr 2019 als Schweiz eigentlich müsste in dem Thema wirklich führend werden in der Welt. Ich glaube nicht, dass es jetzt einfach nur ein chinesisches Szenario geben mit dem Social Credit System oder das amerikanische Szenario. Ich glaube, dass Europa eigentlich in diesem Bereich sehr gut positioniert wäre, weil wir eben auch eine menschliche Komponente in die Diskussion bringen. Es geht nicht nur um Regierungen und um Konzerne, sondern eigentlich müssten die Menschen im Zentrum sein. Darum ist das ein bisschen wie Mondlandung vom 21. Jahrhundert, wenn man dann mal so richtige, menschenartige, künstliche Intelligenz machen kann. Jetzt ganz kurz. Ich habe gelernt in der Hirnforschung, das Hirn kann sich am besten 3 Sachen merken. Und darum will ich einfach nur 3 Statements geben. Und ich glaube, wenn man sich 2, 3 davon merken kann, ist das, habe ich mein Ziel erreicht. Das erste ist, es gibt dann also noch keinen Terminator-Roboter, obwohl man das irgendwie auf Facebook und so lesen kann. Da bin ich ein bisschen skeptisch. Dann das Zweite, ich glaube nicht, dass es übrigens künstliche Intelligenz gibt. Ich glaube, dass das alles ein grosser Hype ist. Und das Dritte, ich finde vor allem im Bildungsbereich, sollte man eigentlich ein bisschen aufrüsten, technologisch. Ich glaube übrigens auch, dass für beeinträchtigte Kinder oder behinderte Menschen Technologie eine riesige Chance ist. Weil wieso soll man abhängig sein, wie eine Biologie auf die Welt gebracht hat, wenn man eigentlich könnte das durch Technologie wieder nivellieren.
Also ich bin ein grosser Fan von menschlichen Eigenschaften oder vielleicht auch ein bisschen Schwächen mit Technologie wieder aufzubessern. Und so glaube ich, dass eigentlich das eine grosse Chance ist, vor allem auch für Ihren Bereich. Jetzt kurz. Der erste Roboter gibt es seit 250 Jahren. Die hat man übrigens in der Schweiz damals gebaut. Es ist noch recht interessant, dass die Schweizer da irgendwie noch recht weit vorne waren. Das hat übrigens damit zu tun, dass damals die Uhrenindustrie in Neuchâtel recht en vogue war. Und das sind programmierbare Roboter. Der kann malen. Da kann man hinten programmieren im Rücken, malen ein Nilpferd, malen Blumen etc. Die Dame in der Mitte kann Klavier spielen. Und so nicht, wie die Finger angemacht sind, irgendwie, sondern ich kann wirklich die Tasten drücken. Und der ganz links, der kann einen Brief schreiben. Der hat der englischen Königin vor 250 Jahren schon einen Brief geschrieben. Also programmierbare Roboter gibt es seit x Jahren. Das ist nicht so spektakulär. Und jetzt die Frage ist ein bisschen, was ist eigentlich 2018, 2019 mit Robotik? Also wenn jetzt Barbara den Honda Asimo-Roboter hier an die HF abstellen, dann müssten etwa 10 Ingenieure 3 Tage voran da sein. Die würden den ganzen Raum Zentimeter genau vermessen. Dann müssen sie den Boden so ein bisschen präparieren und dann könnte der Hund Asimo-Roboter da vorne stehen und etwa 2 Minuten so ein bisschen so winken und so. Und das ist dann so ein bisschen. Und ich muss sagen, ob jetzt da im Bauch ein Uhrenwerk mit Zahnrädchen und Pümpel ist oder ob da drin jetzt ein Honda-Motor ist, für mich sind es immer noch Büchsen, die aussehen wie Menschen. Also da ist qualitativ in der Robotik da nicht so furchtbar viel passiert. Ich weiß immer noch nicht so ganz genau, wie das mit dem Mensch genau ist und so. Und darum eigentlich ziemlich schwierig, die ganze Robotikgeschichte. Jetzt, der nächste, noch ein grössere Hype ist eigentlich die AI, die Artificial Intelligence Hype. Und ich weiß nicht, wer von euch das schon gesehen hat, aber das sind immer die gleichen Sachen, die wir sehen. Da der Pepper-Roboter, der ja in jeder Ausstellung ist, der kann gar nichts. Dann da der IBM Watson, wo eine grosse Statistikmaschine ist. Dann gibt es da unten die Society 5.0. Das sind da die Japaner, die den Haushalt nicht mehr verlassen, weil man ja alles virtuell machen kann. Also der Begriff künstliche Intelligenz ist ein bisschen schlecht definiert. Und ich glaube, das gibt es gar nicht, künstliche Intelligenz. Und ich möchte euch ganz kurz eine interessante Begebenheit zeigen von einem Test. Was ist nämlich menschliche Intelligenz oder eben die Intelligenz, die man aus dem Fernsehen kennt, so der Terminator-Roboter, wo da irgendwie den Menschen überflügeln. Und was ist so ein bisschen geschummelt, wo im Hintergrund Menschen am Werk sind, aber man verkauft es als künstliche Intelligenz. Und es hat vor 200 Jahren etwa einen Schachtürk gegeben, einen Schachcomputer. Das war ein Roboter, der ausgesehen wie aus Persien. Und der Roboter konnte Schachfiguren bewegen und hat während Jahrzehnten jeden Mensch geschlagen im Schachspiel, inklusive der Napoleon himself. Also da sieht man den Napoleon, wie verliert gegen die Maschine. Und wenn man die Geschichtsschreiber nachlesen, was die alles da erzählt haben, sagt wow, wir haben künstliche Intelligenz gebaut, wann gibt es künstliche Herrscher und so. Hat ein bisschen tönt wie heute, wenn man Facebook lesen. Jetzt, wenn man da ein bisschen genau schaut, und ihr ahnt das schon ein bisschen, ist ein bisschen geschummelt gewesen. Weil da unten hat es nämlich kleinwüchsige, übrigens sehr berühmte Schachspieler gehabt. Die haben von unten die Schachfiguren bewegt. Und es hat doch 84 Jahre gebraucht, wie man dann sieht, bis man herausgefunden hat, ui, das war ein bisschen geschummelt gewesen. Und dann hat man die Maschine feierlich verbrannt in Philadelphia auf einem Scheiterhaufen. Und dann ist der AI-Hype wieder fertig gewesen, damals. Und darum ein bisschen provokant meine Frage halt auch an das Plenum, wie lange haben wir eigentlich schon AI-Hype? Also im Jahr 2018, 2019 haben wir jetzt 5 Jahre AI-Hype oder 10 Jahre. Die anderen haben irgendwie 84 Jahre gebraucht. Und zusammenfassend, alles, was wir heute lesen in der Zeitung oder wo man erzählt, was ist AI, ist eigentlich nichts anderes als menschliche, biologische Intelligenz von gescheiten Programmierern in Programmiercode hineingepresst, also in Source Code hineingepresst. Das heisst, es hat sich einer ganz viel überlegt, du, wenn das und das und das passiert, machst du das und das und das. Und dem sagen wir dann AI. Also finde ich jetzt ein bisschen frustrierend als Hirnforscher. Ich will der Real Thing, etwas, was wirklich intelligent ist, was nicht einfach nur das wiedergibt, wo man rein steckt. Und darum glaube ich eben, dass das alles ein bisschen übertrieben ist dieser Tage. Ich mache noch etwas anderes, kurz für die Nomenklatur. Was ist eigentlich Digitalisierung und was ist eigentlich AI? Also automatisieren tut man schon seit etwa 3000 Jahren. Der Archimedes mit seiner Pumpe da, wo Wasser darauf pumpt, der Spirale, ist für mich Automatisierung, das gibt es schon relativ lange. Dann Digitalisierung ist für mich Automatisierung mit Computer.
Das heisst, überlegt sich einer einen Prozess, sagt, ui, wenn auf der Bank das und das und das und das passiert, dann muss das, also dann programmiert er das und dann, das ist dann Digitalisierung. Jetzt künstliche Intelligenz ist eigentlich genau das Gegenteil von Digitalisierung. Weil wir will ganz sicher nicht, dass in einer Bank oder in einer Versicherung ein Prozess sagt, du, wir können es mal ein bisschen anders machen. Oder ein bisschen kreativ mal die Regeln brechen und so. Also für mich, das kreative, schöpferische, eben die Regeln mal bügen etc., Intelligenz halt, ist genau das Gegenteil von dem strukturierten Abarbeiten von Prozessen. Und darum glaube ich eben, dass Digitalisierung und AI nicht so furchtbar viel miteinander zu tun hat. Es ist Automatisierung, die extrem wichtig ist, hat aber nicht so viel zu tun mit dem, was mich besonders interessiert. Jetzt, mir feiert eigentlich der AlphaGo-Computer, den da ein Mensch geschlagen hat in dem Spiel, als grossen Erfolg von der künstlichen Intelligenz. Und die Leute sagen ja, Schach ist ja trivial und so. Kein Wunder, hat man Maschinen bauen, die jemand im Schachspiel spielt, aber doch niemals in dem Spiel Go. Da gibt es so viele Kombinationen, mehr als Atome im Universum und so. Das wird ein Computer noch während 25, 30 Jahren nicht schaffen, hat man ihm 2014 noch gesagt. Und da sehen wir, 2016, der arme Luc Sedol hat gegen die Maschine verloren und mir feiert das als einen grossen Erfolg der Maschine. Jetzt, wenn man ein bisschen ehrlich ist, wer spielt eigentlich dagegen wer? Also auf der einen Seite haben wir Hunderte von Ingenieuren weltweit, Milliarden von Investments, riesige Serverfarmen. Und auf der anderen Seite hat man den armen Luc Sedol mit einem kalten Kaffee, der da mit seinem Hirn muss gegen die Maschine antreten muss. Und mir feiert das als grossen Erfolg der Technologie. Finde ich ein bisschen, würde ich jetzt auch wieder mit einem Fragezeichen versehen. Gut. Trotzdem etwas Konstruktives noch für die Debatte auch. Was ist eigentlich künstliche Intelligenz? Einmal ein Versuch von einer Definition. Auf der linken Seite sehen wir die Y-Achse, also Performance, die Leistung von etwas. Und unten drauf die X-Achse sehen wir die Kompetenz von etwas. Und alles, was man heute so in der Zeitung lesen kann oder was man so ein bisschen kennt, ist eigentlich mit dieser Performance zu tun. Sobald eine Aufgabe hinlänglich gut beschreibbar ist oder es Regeln gibt, kann man immer eine Maschine bauen, die den Menschen überflügelt, wenn es um Leistung geht. Was aber interessant ist, wenn es um eine Frage geht, wie, was kann man zum Beispiel mit einem Pärchen Schuhe so machen, würden ja die meisten Maschinen sagen, ja, also Schuhe, ja, die kannst du einfach anlegen. Aber ein Mensch würde sagen, Schuhe, ja, also kannst du kleine Nägel einschlagen in der Wand, da kannst du ein Schiffchen bauen, die kannst du jemandem anrühren, weil wir wissen, was ein Schuh ist. Oder auch Schachbrett. Also wenn jemand jetzt ein Schachbrett bekommt mit 11x11 Fältchen anstatt 8x8 Fältchen, kann jetzt also jeder Mensch, der Schach spielen kann, trotzdem immer noch Schach spielen, weil er in der Lage ist, eben bekanntes Know-how zu transferieren auf unbekannte Situationen. Das sogenannte Transfer-Know-how, was eigentlich Kompetenz ist, das ist total Mystery. Man weiss nicht, wie man das mit einer Maschine bauen kann. Und ich glaube, wenn man wirklich will, menschenartige Intelligenz bauen, dann muss es sowohl performant wie auch kompetent sein und nicht nur einfach einen Task extrem schnell arbeiten. Das ist für mich ein bisschen Intelligenz. Das überspringe ich ein bisschen, das war ein bisschen politisch unkorrekt. Also nur die, weil Barbara hat mich vorher gefragt, ich bin in der Digitalrat, ich berate den Bundesrat, wenn es um Digitalisierung geht und so. Und ich finde, Politiker sind zum Teil extrem kompetent, aber nicht immer so performant. Gut. Also, um das zusammenzufassen, wenn man einen Vogel bauen, einen künstlichen Vogel, vor ein paar hundert Jahren haben doch die Ingenieure da die Holzgestänge gebaut und die Dinge sind dann nie so richtig geflogen. Das sieht man aus den Geschichtsbüchern und so. Und die haben da Federchen nachgebaut und Blutbahn und Knöchel und alles. Und Leonardo da Vinci, und das ist das Bild davor, hat gesagt, hey, wenn ihr wirklich Vögel bauen wollt, ist es im Fall egal, ob da Federn oben drauf kleben oder ob da irgendwie Blut durchbahnen. Eigentlich ist es nur das Flügelprofil, das relevant ist. Und ich glaube, wenn man wirklich künstliche Intelligenz bauen will, sollte man ja nicht probieren, das Hirn nachzubauen oder irgendwie so Hirnzellen nachzubauen. Man sollte eigentlich das Prinzip der Intelligenz knacken. Und da glaube ich darum, dass man 2019, 2018 eben nicht Human Brain Projekte und so Sachen machen, sondern wirklich probieren, das Prinzip zu verstehen. Mein Lieblingsthema Cyborgs. Ich glaube ja, dass wir schauen müssen, für wer wir eigentlich Technologie bauen. Bauen wir eigentlich Technologie, die uns beherrschen, oder bauen wir eigentlich Technologie bauen, die uns hilft? Oder? Und ich finde es extrem wichtig, dass wir im Team Mensch arbeiten. Also ich arbeite als Team Mensch. Ich habe kein Interesse, dass Maschinen uns dann irgendwann mal überrennen. Dummerweise ist unser biologisches Hirn ein bisschen auf dem Pfad da. Also im besten Fall entwickeln wir uns ein bisschen linear entwickeln. Ich habe nicht gesagt von der Steigung, aber linear. Und da sind Maschinen, die holen recht auf. Und eigentlich müssten wir so Technologie haben, ein Cyborg sein, augmentieren von Intelligenz heisst das.
Und ich zeige mal kurz, wie es bei mir im Office aussieht, bei Star Mine in Küsnacht. Ich habe so eine HoloLens auf dem Kopf oben und ich zeige kurz, wie es bei mir daheim aussieht. Also ich schaue da Philosophiestunde im Fernsehen, ein bisschen statisch das Ganze alles. Ich habe da die Brille auf dem Kopf, sitze auf dem Bett und mein Gesichtsfeld ist direkt umgeben von ganz, ganz vielen Browsern, weil wenn da nicht so viel läuft, kann ich da links und rechts ein bisschen mitlesen. Also das heisst, ich kann direkt einen Menschen anschauen und die Brille zeigt mir in Echtzeit an, was ich über den Menschen wissen. Ich muss also nicht mehr fragen, ja, Herr Lanfranchi, wo wohnen Sie, wie heißen Sie, was machen Sie etc. Das wird direkt eigentlich angezeigt. Und ich habe eine Frage noch kurz das Plenum. Wer von euch hat schon mal so eine Augmented Reality Glas auf dem Kopf gehabt? Bitte mal kurz die Hand in die Luft strecken. Und ich rede nicht von Virtual Reality, wo man eine Taucherbrille auf dem Kopf hat, sondern da, wo es direkt quasi da sieht. Wer hat das schon mal gehabt? Bitte die Hand auf. 5, 6 Leute. Ich empfehle allen anderen, die das noch nie gemacht haben, das einmal zu probieren. Ich finde das schon noch recht eindrücklich, so etwas. Weil, wenn man sich überlegt, ich jetzt, der nicht gerne lerne oder der ein langsamer Lerner bin, kann eigentlich einfach so ein Ding anlegen und habe alles Know-how von der Welt bei mir. Und ich könnte mich etwas Unschwieriges fragen und ich lese das Zeug ab und ich habe das Gefühl, wow, der Pascal Kaufmann weiss dann aber viel und so. Welcher Römer hat welche andere Römer erschlagen und so, wie sieht die und die mathematische Berechnung. Das kann ich alles erzählen. Das heisst, das Know-how, der Race, für wer kann schneller das Zeug ins Hirn hineinbiegen, wird gar nicht mehr so wichtig sein mit dieser Art von Technologien. Also ich glaube, dass ein Mensch da ist, um die richtigen Fragen zu stellen. Also das kritische Fragen finde ich wichtig. Aber das Lösen und das Faktenwissen, das kann man eigentlich der Maschine abtreten. Gut, darum, ich glaube, der menschliche Faktor ist extrem wichtig in der total digitalisierten, automatisierten Welt. Es geht darum, dass wir uns Argumentieren besser machen. Und ich glaube, der Mitarbeiter 2.0 redet mit diesen Konzernhirnen. Der Mitarbeiter 3.0 oder auch der Lehrer 3.0 hat wirklich Technologie an sich, wo er sich dort argumentieren. Und ich glaube, der Mitarbeiter 4.0 könnte ein Roboter sein. Und ich finde das auch eine wichtige Diskussion. Immer wenn ich den Menschen sage, ist doch super, wenn die Maschinen für uns arbeiten können, sagen mir die Leute, aber Pascal, ich definiere mich doch durch meinen Beruf. Ich meine, was mache ich dann den ganzen Tag und so, wenn ich nicht arbeiten kann? Und hätte ich vor 200, 300 Jahren gesagt, den Menschen, die auf dem Acker gestanden sind und ihre nackten Hände haben Herdöpfel ausgraben, 18 Stunden am Tag, dass sie eines Tages nur 8 Stunden arbeiten müssen, hätten die auch gesagt, ja nein, ja, was mache ich dann mit den 10 Stunden, die ich da noch mehr habe? Also ich finde es extrem wichtig, dass man sich eine Welt vorstellen kann, wo man sich dann nicht nur durch den Beruf und durch den Job definieren. Ist übrigens auch wichtig, wenn man von beeinträchtigten Kindern redet. Ich glaube nicht, dass man sich definieren in Bezug auf den Beruf, sondern in Bezug auf ganz, ganz andere Sachen, die vielleicht menschliche Sachen sind, soziale Fähigkeiten, Interaktionen. Eigentlich glaube ich, dass es eine schöne Welt ist, wo nicht doofe Jobs könnte Maschinen geben und wir Zeit haben für interessantere Sachen. Und in dem Sinn glaube ich, es liegt wirklich an euch, wie viel das ihr automatisieren wollt, wie viel das ihr digitalisieren wollt. Ich glaube, das ist eine wichtige Diskussion an der HFH. Und ich wünsche euch natürlich einen guten HFH-Day. Und wie gesagt, wenn ihr Fragen habt oder etwas wissen wollt, ich stehe dann gerne zur Verfügung, noch später, Barbara. Besten Dank. Danke vielmals, Pascal. Willst du noch Fragen? Sonst klinke ich mich aus. Gibt es Fragen aus dem Publikum? Gerade so spontan. An Pascal, ihr müsst es wirklich nutzen, wenn er da ist. Steven. Ja, nur ganz kurze Frage. Es war ein interessanter Vortrag, eine interessante Perspektive. Meine Frage richtet sich an das Thema Datenschutz. Darüber hast du kein Wort verloren. Datenschutz, ja. Also Datenschutz ist so ein bisschen Schweizer oder deutsche Erfindung. Geht ein bisschen um Privacy, glaube ich. Also, das ist eine Debatte. Erstens mal, ich halte nichts von Big Data. Also, wenn man 300 Millionen Bilder von Katzen braucht, so können sagen, ist eine Katze, eine Kuh oder ein Haus, finde ich das jetzt nicht so intelligent. Also, wenn immer euch jemand etwas sagt von Big Data und Intelligenz, so empfehle ich ein bisschen skeptisch zu sein. Eigentlich wäre es mehr Small Data. Also, ein kleines Kind schaut sich einmal eine Katze an, knuddelt die Katze ein bisschen, weiss was eine Katze ist. Also Big Data hat aber nichts zu mit Intelligenz. Dann wegen der Privacy-Diskussion, das ist eigentlich nur eine Frage vom Preis. Also ich tue sofort meine Krankenkassendaten jedem zur Verfügung stellen. Ich tue sofort das und das machen, wenn der Preis genug hoch ist.
Also das mit der Privacy, dass der Staat muss definieren, was geheim ist, was nicht. Wenn man die Menschen in der Welt schaut, in China oder in den USA oder in ganz vielen anderen Ländern, außer der Schweiz und Deutschland, ist Datenschutz, Privacy ein Thema, das ganz anders angeschaut wird. Ich glaube, das ist eine Frage vom Preis, Privacy. Gut. Ja. Fake News. Also Fake News ist ja in einer Gesellschaft gefährlich, wo die Leute nicht gut ausgebildet sind, wo einfach alles glauben, was man auf Facebook liest und so. Ich finde darum Bildung extrem wichtig, das kritische Denken. Fake News hat es aber auch schon immer gegeben. Im alten Rom hat man auch Sachen gesagt, die auf dem Wachstafel gestanden ist, und man gesagt hat, du, das stimmt, glaub. Also das hat nicht so viel mit den modernen Medien zu tun, Fake News. Man kann es zwar viel schneller verteilen als früher mit dem Wachstafel, aber das kritische Prüfen von stimmt das oder stimmt das nicht, hängt 1:1 zusammen mit dem Bildungsniveau der Bevölkerung. Ich bin totaler Fan von Bildung und kritischem Hinterfragen. Und dann sind wir, glaube ich, auch immun gegenüber Fake News. Dann würde ich vielleicht eben nicht News von Facebook beziehen, sondern vielleicht von einem anderen Medium. Ja. Das ist gut, ja. Ich will ja nicht zu viel Zeit stimmen. Ich habe noch ganz viele andere Themen, sonst würde ich Barbara nie mehr einladen. Also vielleicht noch die letzte Frage dort. Ja, gerne. Genau, also die Frage, die du stellst, ist, gibt es überhaupt künstliche Intelligenz, dass man eine Zeitung liest, mit sie können sich selber lernen und weiterentwickeln und plötzlich überrennen so und so? Nein, das sind immer noch statistische, das ist wie ein Excel-File. Wenn man 300 Millionen Bilder eben von Katzen braucht und so, das ist das, was man eigentlich heute steht. Man weiss es einfach nicht, wie man Kompetenz bauen in so einem System hinein. Aber ich glaube daran, dass man in 3, 4, 5 Jahren vielleicht schon wirklich den Braincode knacken kann. Dass man qualitativ versteht, wie das funktioniert. Aber im Moment haben die Leute immer das Gefühl, da oben hockt ein Computer. Früher haben die Leute das Gefühl, da oben hat es Zahnrädchen und Pümpeli und so, weil es gerade modern war. Und heute sagen die Leute, da oben hockt ein Computer mit dieser Singularity und so. Die muss nur genug schnell sein und plötzlich ist er intelligent. Nein, ich glaube nicht, dass sie ein Computer ist. Vielleicht ein gutes Schlusswort. Danke vielmals, Besten Dank. Pascal. Warte. Pascal, ich weiss, du hast eine ganze Nähe auch zu der Geschichte. Das stimmt, ja. Du hast Griechisch studiert, hast gelernt, A-Matura gemacht. Du hast auch zu der griechischen Mythologie. Und du bist ja unterwegs, genau etwas zu schauen, etwas zu sehen und die Vision. Wir haben dir als Dank für den einen alten, antiken, wirklich echten Fernrohr aus dem Schiff, wenn wir dir mitgeben, hier von der HFH. Wow, da komme ich wieder mal an die HFH. Du hast gesehen, es stimmt auch, du musst wirklich hier drüllen, damit du genau siehst. Also wenn du dann den Stern siehst, dass du den anschaust und nicht vergisst, auch wenn es mal links oder rechts oder Kurven gibt, du weißt, mit dem hast du es tun. Ich bedanke mich ganz, ganz herzlich für dein Kommen heute. Und damit du auch nicht ganz weggehst, etwas ganz Analoges, oder? Damit du kannst aufschreiben, was du dann hier siehst. Merci vielmals. Und auf dem Weg noch etwas Süßes zum dir. Das ist dann grosszügig. Ich komme gerne wieder mal an die HFH, gell? Danke vielmals. Danke vielmals. Danke vielmals, gell? Merci.